Du bist kein echter Bayer, wenn du den Masterblaster nicht kennst. Auf geht's, ich zeig's dir. Also wichtig und richtig, wir brauchen natürlich einen Weizen zum Stutzen. Ich weiß schon, bei manchen Leuten ist das Kulturschändung, aber es ist einfach so, das ist in den Sachen, wo man es einfach mischt. Dazu brauchen wir natürlich einen Sekt fürs Hirn und einen Wodka für den Arsch. Und dazu natürlich, dass das Herz auch gesund ist, einen sauberen Red Bull. Und zum Abschluss, zum besten Krönung, was euch dazu gehört, was sich anscheinend die meisten Kinder durch die Nasen ziehen, einen sauberen, wollt schon sagen, einen Gletscherbries. Eine saubere Ahoj-Brause. Gut, dann mischen wir die ganze Garde zusammen. Wir starten natürlich am Anfang mit dem Woddi. Den schenken wir ein bissel ein. Also nicht übertreiben, weil das Teil kann dich ausnocken. Das soll ja natürlich noch schmecken. So, reicht, reicht. Mehr Woddi, ja doch, ein bissel mehr Woddi brauchen wir schon noch. So ist gut. So, mehr Woddi brauchst nicht, weil sonst, das ist eigentlich schon wieder zu viel. Das ist eigentlich schon wieder zu viel Wodka. Und dann schützt natürlich deinen sauberen Sprudel drauf, der wo richtig eklig ist, also Sekt finde ich richtig asozial. So, da. Und da natürlich den Red Bull draufkippen. Das kriegt dann so richtig schöne Farbe. Ja. Ja, das ist perfekt eingeschenkt. Um den Masterblaster zu krönen, kommt jetzt das Kinderparadies nicht in die Nase, sondern in den Masterblaster rein. Das ist ein Waldmeisterschmaus, kriegt dann so grüne Farbe. Jetzt ist das ganze Scheiße weg. Dann rührst du ein bissel mit deinem Finger um, dass sich das ein wenig vermischt. Und das ist, ich sag's euch, wie es ist, das ist der High-End Masterblaster. Das ist der beste, weil der knipst dir nach zwei das Licht aus. Das darfst mir glauben. In diesem Sinne, Prost. Digga, ist so crazy. Probier einen Schluck. Ich schwör, ich sag der Polizei auch nichts. Liebe Leute da draußen, probiert es aus. Ihr werdet's mir danken, schreibt's in die Kommentare. Wenn du noch mehr weißt, mit was wir unser Scheißdreck mischen können, schreib's doch gerne in die Kommentare. Ich löt mir das jetzt in mein F rein. In diesem Sinne, habe die fucking Ehre. Sehr wichtig, alles nur Spaß. Alles nur Spaß.